Größere und breitere Reifen bieten mehr Fahrdynamik. Das gilt zumindest für Sommerreifen. Doch wie sieht's bei den Winterreifen aus? Der ADAC ist dieser Frage nachgegangen und hat 5 Größen des Winterreifenmodells Dunlop Wintersport 5 von 195/65 R15 bis 225/40 R18 auf einem VW Golf 7 miteinander verglichen. Im aktuellen ADAC Winterreifentest hat der Dunlop Wintersport 5 in der Dimension 205/55 R16 das Gesamturteil gut erreicht. Das hätten auch die anderen 4 Größen des Reifens geschafft, doch die Unterschiede liegen hier im Detail. Und da fährt sich nun mal die schmalste Dimension 195/65 R15 auf Schnee und Schneematsch ein gutes Stück sicherer als die breiteren Reifen. Vor allem die Traktion beim Anfahren und die Seitenführung in der Kurve sind besser. Und auch die Aquaplaning-Gefahr bei Nässe und Schneematsch fällt geringer aus. Der Verschleiß dagegen ist bauartbedingt etwas höher als beim breiten 18 Zoll Winterreifen. Dessen größter Vorteil ist die klar bessere Performance auf trockener Fahrbahn. Die breitere Reifenaufstandsfläche und die steifere Seitenwand sorgen bei Trockenheit für eine etwas erhöhte Fahrsicherheit und verbessertes Lenkgefühl. Wer sich für Breitreifen entscheidet, muss letztlich aber auch tiefer in den Geldbeutel greifen, denn schmale Reifen sind deutlich günstiger. In unserem Beispiel liegen zwischen schmal und extra breit rund 85 Euro pro Stück.